Ach, Lu, muss das sein? Ja, wenn's juckt schon, ne? Nein, ich mein dein italienisches Frühstück. Ja, ja. Ja, ja heißt in diesem Fall, leck mich am Arsch. Hör mal, bist du jetzt ein wandelndes Jugendlexikon, oder was? Hör mal, ich hab sechs Jungs großgezogen. Sechs! Das ist nur einer weniger als Schneewittchen. Oh, das ist ein Marge. Oh, ja. Äh, Sie machen hier sauber? Der Luke hat mich als Putzfrau verkauft. Kannst du dir das vorstellen? Ja, ich kann nicht. Ich glaub, der hat jetzt den Bogen endgültig überspannt. Und, äh, oben stapelt sich die Dreckswäsche ganz schön. Margerita, bitte einmal sauber machen. Nicht immer in der Pause. Bill, fang doch jetzt mal an, in der Erziehung zu zeigen, wo der Hammer hängt. Das mach ich doch. Luke, man ist nur einmal jung. Tim. Das ist total mein Ding, das macht richtig Spaß. Ja, Jeremy, das freut mich. Aber sollte ich vielleicht nicht den Haupthahn ausmachen? Ah! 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 Oh, Mann! Bei fünf Brüdern will alles zum Wettkampf. Wer ist stärker, wer ist schneller, wer kann lauter furzen? Jeder gegen jeden und alle gegen Dad. Ich war erster! So sehen Silke aus. Ich glaub, ich will lieber was anständiges machen. Oh, was anständiges? Jeremy will die Schauspielerei aufgeben. Wo ist er denn? Wahrscheinlich in der Lindenstraße und fummelt dann dabei mal. Aber der schwitzt ja, als hätte er in der Sauna übernachtet. Macht da mal noch was Puder drauf. Was ist? Nee, nee, alles super. Du bist toll. Drücken, nicht wischen. Und schaff dir bitte einen anderen Klingelton an. Ich krieg die Kretze. Mockquitsch. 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 Mockquitsch.